Servus zusammen, in dem Video schauen wir uns die Bosch Advanced Cut 18 an. Wir sehen es sehr kompakt, auch für Links- und Rechtshänder geeignet. Und ja, schauen wir uns die Maße an. Schnitttiefe sieht man, sind wir bei 6,5 cm oder 65 mm. Dann schauen wir uns an das Sägeblatt. Was heißt das Sägeblatt? Das, ja, sagen wir einfach Schneideblatt. Das wechselt man super schnell und man kann auch super schnell das reinigen. (21, 17), so. Blätterlänge 25 ungefähr. Da oben, wo der Motor ist, Breite ziemlich genau 10. Super praktisch, super handlich. Gewicht schauen wir uns an. (0,68 Kilogramm), absolut handlich. Wer sowas haben will, bis 7 cm Schnittlänge, würde ich sagen, Schnitttiefe, wie man es haben will, ist es ein gutes Gerät. Man hat kaum Vibrationen, weil es eben Akkukettensäge ist. Im Vergleich zur Säbelsäge hat man viel mehr Vibrationen, weil es ja eine drehende Bewegung ist und eine Säbelsäge ist eine Vor- und Rückwärtsbewegung. Da entstehen viele Vibrationen. So, kommen wir zu den Ergebnissen. Die Bosch Advanced Cut 18 schneidet ein 30,70 mm Brett in 3,4 Sekunden, was ein extrem schneller Wert ist. Das schafft nicht einmal die AEG Subcompact. Aber sobald wir bei 70 x 30 mm sind, ja, dann schwächelt die Advanced Cut 18 schon etwas, muss ich sagen, weil dann sind wir bei 11,8 Sekunden und das macht die AEG in 3,5 Sekunden, was mehr als dreimal so schnell ist. Ja,
aber trotzdem ist sie schneller wie die DeWalt 369 und hat eigentlich gar keine Vibrationen. So. Dann haben wir eine Schnitttiefe von 65 mm und wir haben eine Zeit für 10x10 von 80 Sekunden, was etwas schlechter ist als die DeWalt 369 und schlechter, viel schlechter als die AEG mit 17 Sekunden. Dies ist aber nicht der Einsatzzweck von der Advanced Cut, um Balken zu schneiden, sondern der Einsatzzweck ist, kleine Äste zu schneiden, sagen wir mit 3 cm Durchmesser, 4, 5, sogar 6 würde auch gehen, aber das ist das, wo sie scheint. Oder kann man auch mehr oder weniger so als Säge verwenden, um irgendwo einzutauchen. Könnte man auch machen. Oder via Stichsäge, aber ohne der Stichsägenbewegung, aber von der Führung her, von der Handhabung. Also um irgendwelche Schnitte zu machen. Natürlich kann man keine Kurvenschnitte machen. Für das ist das nicht geeignet. Aber ja, einfach fürs Entasten, würde ich einfach sagen, wo die Äste nicht zu dick sein, für einen Busch oder keine Ahnung was, oder für kleine Schnitte, wo die Schnitttiefe nicht allzu groß ist, kann man sie auf jeden Fall verwenden. Der größte Vorteil ist eben, dass es eine kleine Akkukettensäge ist, vom Funktionsprinzip her, und somit hat man eigentlich kaum bis gar keine Vibrationen, was extrem gut ist und wichtig ist. Auch die Lautstärke ist viel niedriger als bei den anderen kompakten Säbelsägen. Das ist auch ein weiterer Vorteil. Aber man kann eben die Schnitttiefe nicht einstellen. Heißt zum Beispiel bei der kleinen Säbelsäge, auch wenn sie es kaum schafft, sagen wir nehmen die Parkser 12 Volt, die 10x10 sagen wir, kaum schafft, kann man es trotzdem schneiden. Man könnte theoretisch 20x10 schneiden, wenn man das passende Säbelsägenblatt hat, geht es auch, aber wäre wahrscheinlich eine zu große Belastung, aber man könnte theoretisch, um das geht es ja. Und die Bosch kann man eben nur für Holzschneiden verwenden, das Säbelsäge kann man für alles verwenden. Das ist halt der größte Vorteil oder Nachteil an der Bosch Advanced Vac, eben dass man sie nur fürs Holzschneiden und solche Sachen verwenden kann. Aber sie hat natürlich Vorteile, wie schon gesagt, sie ist leiser, sie ist okay von der Leistung, sie hat keine Vibrationen und ja, also das sind die Vorteile und ja, also muss jeder selbst wissen, ob man sowas braucht. Ich finde es eigentlich ganz praktisch, 109 Euro kostete, ja, ein bisschen teuer, aber ja. Ich bedanke mich fürs Schauen, alle Segen sind unten verlinkt. Lasst ein Abo da, lasst ein Like da, danke fürs Schauen, Servus und ciao.